Grüß Gott zusammen und vielen herzlichen Dank für den schönen Empfang, Aiwanger Hubert. Welche Freude, euch alle zu sehen. Erst einmal herzliche Glückwünsche an alle Beteiligten, meine Damen und Herren, dass Schwaben Weiß-Blau überhaupt stattfinden kann. Ja, meine Damen und Herren, die Bürokratie ist nämlich eine Katastrophe. Sie haben es vielleicht mitbekommen, gegen die Faschingsfreunde Friesenried hat es ein Verfahren gegeben, eingeleitet vom Landratsamt, weil der Faschingsumzug länger gedauert hat als geplant. Ho, ho, ho. Ausgerechnet im Landratsamt will jemand bestraft, weil was zu lange dauert, meine Damen und Herren. Ja, das ist ein Witz, ja, da reden ja die Richtigen. Bei euch dauert doch alles ewig. Ich schlage vor, um Energie zu sparen, sollte man die Beleuchtung in den Amtsstuben des Landratsamtes durch Bewegungsmelder ersetzen. Sollte sich das wiederholen, werde ich höchstpersönlich einen Faschingsumzug durchs Landratsamt organisieren, weil im Landratsamt, da sitzen scheinbar alle Narren schon drin, meine Damen und Herren. Da muss sich keiner mehr verkleiden. Ich habe die Ehre, heute die politische Prominenz zu begrüßen. Ganz oben auf der Liste steht die Präsidentin des Bayerischen Landtages. Hier ist sie, wir begrüßen Ilse Aigner. Liebe Ilse, jetzt bist du ja im Gespräch als künftige Bundespräsidentin, ja, und da haben sie dich gefragt, ja, wie gut du den Kanzler kennst. Und dann hast du gesagt, du hast am Tegernsee schon mal zusammen mit Friedrich Merz Zwiebeln für ein Gröstel geschnitten. Ja, liebe Ilse, so gern ich dir das glauben möchte, aber das glaubt ja kein Mensch. Also, der Merz schneidet doch nicht einfach so Zwiebeln, ja. Der Merz gründet erstmal eine Kommission zur Ermittlung der Zukunftsfähigkeit von Pflanzen der Gattung Lauch, ja. Und dann wartet er ab und dann nach 3 Jahren liegen die Ergebnisse vor und wenn es dann losgeht, weiß keine alte Sau, meine Damen und Herren, ja. Und das weiß einer aus allernächster Nähe. Ich habe es erfahren von ihm, meine Damen und Herren, direkt aus Berlin ist er heute Abend angereist nach Memmingen. Wir begrüßen den Bundesminister des Innern, Alexander Dobrindt. Schön, dass du da bist. Wir freuen uns sehr. Lieber Alexander, ich habe mir sagen lassen, deine umfassenden Grenzkontrollen kosten jetzt weit über 80 Millionen Euro, weil die Polizei so viel Überstunden macht. Ja. Also ich habe eine Idee, wie wir Geld sparen können, nämlich bei den Stromkosten. Strom ist ja teuer und deswegen schauen wir mal, dass vielleicht die Polizei Elektroschocker bald ersetzen muss durch Brennnessel. Außerdem begrüßen wir den bayerischen Europaminister, er kommt aus dem Oberallgäu, Erik Beiswenger. Ja, Erik, also du wurdest ja letztes Jahr auf Malta feierlich zum Ritter geschlagen, ja, und dann hat sich hinterher herausgestellt, dahinter steckt jetzt nicht so ganz der richtige Malteser, sondern irgendwelche Abzocker. Jetzt bist du gar kein richtiger Ritter, ja? Also macht da nichts draus. Im Kino waren ja die Ritter der Kokosnuss sehr erfolgreich und du bist einfach hier im Allgäu der Ritter der Kässpatzen. Außerdem sehr froh bei uns sind wir, dass er da ist, der bayerische Digitalminister, mein Parteifreund Fabian Mehring. Ja. Ich habe volles Vertrauen in dich, ja, lieber Fabian, das weißt du, der Fabian hat mir nämlich meinen WLAN-Router eingerichtet und es läuft tadellos, meine Damen und Herren. Also wenn Sie zu Hause mit dem Internet Probleme haben, schreiben Sie eine kurze Mail an fabian.mehring@kingofbreitbandinternet.de. Ja, da sind Sie richtig, da werden Sie geholfen. Ja. Also der Fabian Mehring wird bei den Freien immer wichtiger, im Gegensatz zum Klaus Holleczek, der wird immer weniger, ja. Der wird immer schmal bist du geworden. Schmal ist er geworden, weil er so viel joggen geht. Wir begrüßen den Fraktionsvorsitzenden für die CSU im Bayerischen Landtag, Klaus Holleczek. Ja.
Klaus, die Zeiten ändern sich. Früher bist du dem Söder immer hinterhergerannt, ja. Jetzt wirst du ihn bald abhängen. Ja, schauen wir mal, ja. Der Söder nutzt ja den Hashtag Söder ist. Klaus, dir empfehle ich den Hashtag VW Käfer, der läuft und läuft und läuft, ja. Aber wir haben ja noch viele weitere Fraktionsvorsitzende aus dem Bayerischen Landtag. Heute bei uns für die AfD Katrin Ebner-Steiner. Und die hat auch einen Hashtag, die schimpft und schimpft und schimpft. So ist es, ja. Für die SPD haben wir Holger Gries haben wir da. Was nur wenige über dich wissen, du hast bei dir daheim in Oberfranken eine Alpaka-Zucht. Also das ist, glaube ich, ein Lama, muss man dazu sagen, weil man versteht das manchmal mit meiner Sprache nicht so. Also das Alpaka liefert viel Wolle, perfekt für die SPD, weil die kriegen sich ja immer in die Wolle. Und da grüßen wir auch die Landesvorsitzenden der SPD, sind bei uns herzlich willkommen, Ronja Endres und Sebastian Roloff. Und von den Grünen Eva Lettenbauer und Gisela Sengel. Apropos Grüne, vor kurzem habe ich mit einem Ökobauern diskutiert. Dann hat er gesagt, Wespen fressen täglich am Tag 500 Gramm Insekten, die sind nützlich, darauf ich. Ja, also komisch, die Wespen bei mir daheim, die trinken 2 Maß Bier, hauen sich 2 Steaks rein und führen sich recht auf, wenn die Barbecue-Soße leer ist. Ja. Apropos einen Stich haben, wir sind in einem Handelskrieg mit Amerika und jeder, der bald noch einen Tesla fährt oder bei Amazon bestellt oder eine Coca-Cola sauft, der gilt vielleicht bald als Verräter. Wir brauchen auch kein iPhone mehr, liebe Freunde. Wir bauen hier in Memmingen ein Werk für Aiwanger Phone, liebe Freunde, kurz iPhone. Ja, genau. Und wir lassen auch nicht mehr zu, dass uns Social Media verrückt macht, liebe Freunde. Die ganzen Konzerne kommen da aus Amerika, Fuckybook und X und wie das heißt. Ja. Wir brauchen ein eigenes europäisches, ein bayerisches Fuckybook, ein Social Media Netz mit dem Namen Brust. Da kümmert sich... Da kümmert sich der Fabian Mehring drum, unser Digitalminister. Er ist ja auch für die Klarnamenpflicht im Internet. Das finde ich sehr gut. Weil jeder Flutschfinger 69 und jede Lollipop Andrea 81 meinen, sie müssen auf meiner Seite einen Shitsturm veranstalten, liebe Freunde. Da lache ich ja. Ich bin Landwirt. Und wenn wir früher einen Ärger mit jemandem gehabt haben, dann haben wir ihm einen Hänger mit Mist vor die Haustür geschenkt. Das war ein Shitsturm und nicht ein... Kommentar auf Fuckybook, ja, da lach ich ja. Da lach ich ja. Und das sag ich als Grünenfresser 81. Wo wir schon dabei sind, ja, der Donald Trump, was der kann, das kann ich auch, liebe Freunde. Die Donau werden wir umbenennen in Golf of Bavaria. Jawohl. Und wir sagen auch Nein zur Dubai-Schokolade. Wer was Süßes will, soll ein Starkbier trinken. Darum sage ich Prost, meine Damen und Herren. Prost. Und bei uns in Bayern gibt es einen Schweinsbraten und einen Kartoffelsalat, liebe Gläubige. Da muss ich zunächst einmal ernst werden. Ja, ich möchte einmal die Veganer wachrütteln, dass sie alle auf einem Holzweg sind. Weil selbst in der Bibel steht das Wort Fleisch ungefähr 350 bis 400 Mal und das Wort Veganer 0 Mal. Sie wissen auch, der Holzweg kann der richtige sein, wenn du eine Termite bist. In der Bibel steht auch oft was über die Liebe drin, aber mein Kumpel, den ihr von Bayern 1 kennt, der Doblerwalter, sagt immer, Liebe ist, wenn man betrunken und nüchtern dieselbe Frau anruft. Dieselbe, nicht die gleiche, gell? Das ist ein Unterschied. Und dann wollte ich noch bitten, bitte werden Sie mein Follower im Facebook und auf Instagram, auf Social Media. Mein Social Media Management hat mir geraten, ich soll noch einen schlechten Witz erzählen, das kommt an bei meinen Follower. Habe ich noch zum Abschluss meines Auftritts einen dabei. Kommt eine Frau zum Arzt und sagt, ich habe einen Geldschein verschluckt und auf der Toilette kommt nur leider Kleingeld raus. Sagt der Doktor, ja, das sind die Wechseljahre. Danke sehr.